Novene zum Heiligen Antonius, siebender Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Muliene zum heiligen Antonius von Patoa um Wiedergewinnung der menschlichen Werte in unserer Gesellschaft und des verlorenen Glaubens in der katholischen Kirche unseres Landes. Heiliger Antonius, glorischer heiliger Antonius, bevorzugt der Gottesfreund und mildreiche Helfer in jeder Not. Wir nehmen in unseren großen und schweren Anliegen, hier kann man Anliegen nennen, unsere Zuflucht zu dir. Bitte mit der seligsten Jungfrau und dem heiligen Vater Franziskus für uns, damit wir starkmütig und mit Gottes Gnade den Weg gehen, den er zu unserem ewigen Heile bestimmt hat. Erster Tag, ähm, Entschuldigung. Siebenter Tag. Muliene zum heiligen Antonius von Patoa. Heiliger Antonius, du hast einst den Unglauben beschämt und ein unvernünftiges Tier dazu gebracht, Jesus Christus im Geheimnis des Altares anzubeten. Erbitte uns die Gnade, dass wir den göttlichen Heiland im heiligsten Sakramente stets mit lebendigem Glauben anbeten und würdigen unser Herz aufnehmen. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, frei der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Bitte neid zum Heiligen Antonius. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich Unser. Herr, erbarme dich Unser. Herr, erbarme dich Unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich Unser. Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich Unser. Gott, heiliger Geist, erbarme dich unser, heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, heilige Maria, bitte für uns, heiliger Antonius von Padua, bitte für uns, heiliger Antonius, du treuer Diener des Allerhöchsten, bitte für uns, heiliger Antonius, du glühender Verehrer der Allerseligsten Jungfrau, bitte für uns, heiliger Antonius, du großer Sohn des heiligen Franziskus, bitte für uns, heiliger Antonius, du Ruhm des Seraphischen Ordens, bitte für uns, heiliger Antonius, du Liebhaber der Armut, bitte für uns, heiliger Antonius, du Lilie der Reinheit, bitte für uns, heiliger Antonius, du Vorbild des Gehorsams, bitte für uns, heiliger Antonius, du Verteidiger des Glaubens, bitte für uns, heiliger Antonius, du Leere der Wahrheit, bitte für uns, heiliger Antonius, du großer Verkünder des göttlichen Wortes, bitte für uns, heiliger Antonius, du Eiferer für das Heil der Seelen, bitte für uns, heiliger Antonius, du Freund der Armen, bitte für uns, heiliger Antonius, du Schutz der Schwachen, bitte für uns, heiliger Antonius, du Trost der Kranken, bitte für uns, heiliger Antonius, du Helfer der Notleidenden, bitte für uns, heiliger Antonius, voll Sehnsucht nach dem Materium, bitte für uns, heiliger Antonius, geschmückt mit den Tugenden der Bekenner, bitte für uns, heiliger Antonius, du Mann des Gebetes, bitte für uns, heiliger Antonius, groß in der Erfüllung des göttlichen Willens, bitte für uns, heiliger Antonius, du treuer Sohn der heiligen Kirche, bitte für uns, heiliger Antonius, voll Klugheit und Liebe, bitte für uns, heiliger Antonius, voll Demut, bitte für uns, heiliger Antonius, du Mann der Nächstenliebe, bitte für uns, heiliger Antonius, der du den Stummen die Sprache gegeben hast, bitte für uns, heiliger Antonius, der du die Toten auferweckt hast, bitte für uns, heiliger Antonius, der du die Toten auferweckt hast, bitte für uns, heiliger Antonius, Du Wiederbringer verlorener Sachen. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Wundertäter. Bitte für uns. Durch die Verdienste des heiligen Antonius erbarme dich unser, o Herr. Durch seine innige Liebe zum allerheiligsten Alterssakrament erbarme dich unser, o Herr. Durch seine Mühen und Arbeiten erbarme dich unser, o Herr. Durch sein Verlangen nach der Märtyrer Krone erbarme dich unser, o Herr. Durch seine vollkommene Beobachtung der heiligen Ordensgelübde erbarme dich unser, o Herr. Dass du uns die Fürbitte und den Schutz des heiligen Antonius gewähren wollest. Erbarme dich unser, o Herr. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns durch die Verdienste des heiligen Antonius tiefe Demut und vollkommene Verzeihung unseres Sünden verleihen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns durch den Beistand des heiligen Antonius über die Feinde unseres Heils siegen lassen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du allen, die den heiligen Antonius in ihren Nötern um seine Fürbitte anrufen, helfen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, o Herr. Bitte für uns, o heiliger Antonius. Dass wir würdig werden, der Verheißung an Christi. Lasset uns beten, wir bitten dich, o Herr. Lass uns durch die Verdienste und Schippelte des heiligen Antonius, deines glorreichen Bekennens, in allen Anliegen und Nöten, Prost und Hilfe zuteil werden. Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade deine heiligen Tugenden erlangen und derins mit ihm und all deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereint werden. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen.